Was soll das, Bella? Wieso halt dich an? Was hat sie? Ich weiß auch nicht. Ich sehe nie den Hund oder so. Brav, Bella, brav. Die beiden Schwestern Amelia und Lina freuen sich schon seit Wochen auf ihre Herbstferien. Sie haben auf dem Ferienhof Klosterberg einen Ferienjob bekommen. Für das Stall ausmisten, Sättel und Zaumzeug pflegen, Ross striegeln, Futter geben und den ganzen Hof sauber behalten, dürfen sie jeden Tag einen längeren Ausritt machen. Schmeckst du es auch? Ist jemand am Grillieren? Ich schmecke aber nicht Würst. Da verbrennt jemand Kunststoff. Oh, da vorne brennt ein Stall. Der Bauer hat doch Tiere im Stall. Hey, wir müssen sie befreien. Ist Bella wegen dem so nervös? Sie läuten der Feuerwehr an und wo der Gray schnell davon galoppiert, kommt Bella auch wieder hinten nach. Beim Bauernhaus rufen sie am Bauer und mit ihm und einer jungen Frau treiben sie Kühe und Kälber aus dem Stall raus. Ganz hinter im Stall hat es zwei Pferdeboxen und in einer schlägt ein braunes Ross nervös gegen die Balken. Die Luft im Stall füllt sich immer mehr mit Rauch und das presste Stroh, das an der Wand aufgestapelt ist, geht nah dies nah brennend am Boden und versperrt den Weg in den Hinterteil vom Stall. Sie haben mir gesagt, dass so etwas passieren könnte. Aber ich habe doch nicht gedacht, dass so etwas. Lina, komm, hilf uns, das Ross befreien. Die Feuerwehr muss das Ross retten. Das brennende Stroh ist im Weg. Wir gehen gescheiter.